Hallo Leute und willkommen zu meinem neuen Let's Play. Dem nennen wir Star Stable. Ich habe gedacht, ich fange mal komplett neu an und zeige euch das alles und so. Und ja, dann fangen wir doch gerade an und suchen unseren Namen aus. Ich weiß nicht, ob ich da. Ich suche einfach mal einen mega schönen Namen. Und dann sehen wir uns nachher gerade. Strawberry. Thing. With the blanket with the stupid strawberries. Oh mein Gott, da muss ich aber. Gibt's Vanilla? Bitte sag, dass es Vanilla gibt. Bitte. Wann gibt's? Wenn Strawberry Blanket. Oh mein Gott. Also ich habe jetzt einen Namen rausgesucht. Vanny Strawberry Blanket. Wer World's End Club gespielt hat, der weiß, wieso ich den Account so nennen werde. Und ich finde es so herzig. Gut, suchen wir einen Namen fürs Ross aus. Machen wir Vanilla. Jetzt ist da. Vanilla. Ja, einfach nur so. Vanny Strawberry. Oh mein Gott, wie süß. Wie süß ist das bitte? No. Und registrieren. So, das noch abbrechen. Und dann sehen wir uns wieder in SSO. Und da sind wir. Wir kommen gerade auf Jorvik an. Willkommen auf Jorvik. Oh, ich freue mich schon, das alles wieder von euch zu erleben. Ah, wie toll. Dies ist die Heimat einer erstaunlichen Vielzahl an Pferderassen. Entdecke Mysterien, Mythologien und Magie. Ja, die Hauptstory wird dann noch etwas. Erkunde die majestätische Szenerie. Finde Freunde und vielleicht auch Feinde. Erlebt das alltägliche Treiben und werde Teil epischer Sagen. Und da sind wir. Da hinten stehen wir. Oh, Vanny Strawberry Blanket. Das ist so cute. Bereit? Dein Abenteuer beginnt jetzt. Und da sind wir. Was kann sein, dass sich leckt? Hallo Vanny, willkommen in Jorviks Reitlager. Also ich werde nicht alles vorlesen. Das Starshine, ja, dich kenne ich schon. Okay. Hi Vanilla. Hello. Oh, sie ist so cute. Yay, und wir sind auf der Vanilla. Gut, dann machen wir ja, weil ich kenne das Spiel ja schon. So, komm Vanilla. Es wäre cool, wenn man das Intro irgendwie könnte skippen oder so. Weil ich werde jetzt nicht sagen, wie oft ich das schon gemacht habe. So, jetzt springen wir. Ups, ich habe das aus Versehen skippt. Okay, dann haben wir unsere erste Quest. Und die Tore sind offen. Jetzt können wir da die Kuppel verlassen. Yay. Bald das Moorland Jumpy. Mit Level 1 das Moorland Jumpy reiten. Der allgemeines Jumpy. Das wär's. Da haben wir die Linda. Und der Alex hinter ihr. Was ist das gemein? Jetzt wir haben gerade das erste XP bekommen. Oder EP, wie man da so schön sagt. Für mich sind es XP. Okay, dann jetzt müssen wir es für den Grillabend holen. Cool. Und ich weiß, was wir uns holen. Nämlich Marshmallows. Vanille und Marshmallows. Das sind Marshmallows gewesen, oder? So, dann sollten wir eigentlich dahinter. Oh, ich finde das so toll. Vanny Strawberry Blanket. Es ist so cute. Okay. Oh. Und es kommt an. Lady an. Oh, ich mag sie irgendwie nicht. Die ist ja so hochnäsig irgendwie. Da ist was raus. Es sind gerade drei Anfänger da. Das ist gut. Und da ist unser Ferienhäusli. Ah, wie schön. So. Da wären wir. Ey. Zeit auszuruhen, oder? Gut, dann folgen wir mal dem Ding. Ist das der Fripp? Oder ist das einfach nur das Eichhörnli? Das kann ja auch sein. Haben wir da gerade eine Vision oder einen Traum? Oder beides? Guten Morgen! Okay, dann ab zurück zum Lagerfeuer. Und genau, ich sollte da eigentlich noch neue Sachen haben. Einmal das Kätzli, Satteltasche, nochmal Satteltasche und einmal ein Hund. Jetzt ist die Frage, Hund oder Katz? Eigentlich klar. Weil Satteltasche passt mit zum Outfit. Oh, die da. Nehmen wir die Katze. Yeah, das erste Level up. Da sind gerade ein bisschen viele Anfänger. Gut, jetzt geht's uns das erste Rennen. Mal schauen. Springrittwettbewerb ist das. Okay, das ist cool. Und hepp. Und grad nochmal. Und da sind wir durch. Oh, Level up. Vanilla ist Level 2, Level 3. Yay! Okay. Jetzt geht's um Zeit. Aber wer 40 Sekunden braucht bis zum ersten Checkpoint. Warte auf mich! Dann gehen wir wieder den gleichen Weg durch, wie wir schon in der Nacht durchgegangen sind. Und ich bin da ziemlich lang durchs Wasser. Sind da durch. Steht hier jemand? Und da sind wir. Vor allem bei Star Stable ist so viel hin und her geritten. Das ist unglaublich. Und vor allem bei den Nebenquests wird's ganz schlimm. Aber ich freue mich schon drauf. Weil irgendwann ich gerade so Lust zum Questen. Gehört auch die Hauptstory dazu. Vor allem, ich habe richtig Freude an diesem Account. Vanny Strawberry Blanket. Es ist so cute. Yay, ich kann nach Moorland. Wuhu! Willkommen in Moorland. Ja, danke. So ist das Ausrüstungsteil. Cool. Das bessere Wert. Mit +1 und so gar nicht. Und hat sich schon das Ross gekauft. Okay, jetzt ist Pferdepflege an der Reihe. Das kann ich inzwischen auch in- und auswendig. So, den füttern, den tränken und bürsten. Gut, jetzt geht's ab zu den Bobcats, zu der Kuppel da in Moorland. So, okay. Trainieren, trainieren, trainieren. Okay. Ich sag, glaub, es viel zu oft okay, kann das sein? Okay, 5 Sekunden in jeder Gangart. Zuerst Schritt, Trab, Konter und Galopp. Yay. Dann machen wir das einmal. Einfach nur mal entlang reiten. Es gibt jetzt leider nur Pferde-XP, aber ich will Spieler-XP. Ich bin grad so motiviert. Das ist unglaublich. Und da wären wir schon im Ziel. Yay. Gut, das wären die Bobcats gewesen. Dann will der Justin irgendetwas. Er spricht mit dem Besitzer des Moorlandstalls, wäre der Thomas. Hinten ist er. Und der Campbell. Zerstörte GPS-Teile 0 von 5. 1 haben wir schon mal. 2 von 5 haben wir jetzt da. 3 von 5 und jetzt noch 2. Und da geniessen sich nicht 2. Da komme einfach ich. So. Du bist ein Genie. Yay. 3008. 3008 ist der Code da für das Ding. Für den Stromkasten, genau. Also, das haben wir. 3008. Perfekt. Und da freut sie sich. So hat die Werbetafel kein Licht mehr. Oh, wie schlimm. Die muss bei Tag natürlich beleuchtet werden. Sonst sieht man die nicht. Frau Holzworth. In ihrem roten Haus neben dem Moorlandstall. Okay. Also, was wird sie? Ein dritten Allerwertesten. Oh ja. Oh, Level Up. Juhu! Level 3 bin ich jetzt, oder? Oh, 20 Level unter meinem Hauptaccount. Sucht nach Jasper in der Nähe der. Gut. So, da wären wir und da ist auch schon der Jasper. Oder der Jasper. Jetzt geht's zurück nach Moorland. Er ist da drin im Innenhof. Ich wollte gerade da aussen rundum reiten. Aber wäre das ein Umweg gewesen. Okay, wieder zurück zum Jasper. Und da wären wir schon wieder. Salut Jasper. Oh, es gibt über 100 XP, wie cool. Gut, jetzt müssen wir da die Kiste mit den Besitzerkunden drin ausgraben. Die ist, glaub ich, da zuhinterst hinten. Wenn mich nicht alles täuscht. Nämlich da, oder? Genau. Oh, es gibt eine neue Hose. Cool. Ah, der Typ ist auch da. Der Campbell. Und tschüss. Aber nicht schönes Wetter da in Jorvik. Könntest du mir in Nacht wäre es auch so schön. Und jetzt löst er nur da die Steine aus, dass die runterfallen. Gut, dann haben wir da gerade aktuell keine Quest mehr. Auf der Map. In Moorland hat's ein paar Sachen. Was hat's da Schönes an Quests? Die Maya grad 2. Gut. Machen wir doch das zuerst. Genau, ich habe da die Hose bekommen. Oh, die ist toll. Also die 3 Shops, der da. Was hat denn der Schönes? Ja, die Sachen haben wahrscheinlich komplett schlechte Werte. Aber die sehen halt richtig toll aus. Obwohl, wie viel Schilling haben? Oh, ich habe über 1000 Schilling. Dann holen wir da doch mal etwas. Irgendwie, das finde ich ganz schick. Oder das da? Dann haben wir die besseren Sachen. So. Gut. Das passt auch irgendwie ein bisschen mehr zum Oberteil. Ah, wie cool. Aber es passt nicht zum Ross. So ich immer noch über 1000 Schilling. Was gibt's da Schönes? Oh jö. Mit einem Kätzchen drauf. Bobcat ist ja eigentlich ein Luchs. Okay, da hat's Kleidung. Können wir gerade die passende anlegen. Ein cooles, normal schwarzes T-Shirt ist auch toll. Ein Westernhut. Oder, nein, ein Reithelm ist ein bisschen besser. Dann ein komplett schwarzes T-Shirt und ja, wieso nicht die Hose noch dazu. So haben wir jetzt das, das und das. Oder der Hut. Haben wir den Hut. Dekoration möchte ich irgendetwas. Da irgendwie so etwas da. Ja, mit der Sonnenblume. Ich liebe Sonnenblumen. So. Und ausrüsten. Oh, wie cute. Okay, dann machen wir die Quiz. Was? Warum? Was für ein Umzug? Hä? Was redet ihr? Fastnachtsumzug oder was? Geht zu Frau Holzwurf. Dann machen wir das doch einmal. Was für ein Umzug, das werde ich jetzt schnell wissen. Ich bleib schnell in der Nähe. Ach, und mich nimmt das jetzt auch Wunder. Ich habe gestern von das. Ah, Fastnacht, okay. Cool. Aber da kommt es natürlich auch darauf an, wo du wohnst, oder? Weil je nachdem ist Fastnacht jeweils nicht immer am gleichen Tag. Okay, zurück zu der Quest. Hoppala. 5 Levels brauchen wir jetzt. Also da haben wir einen. Dann da hat's grad mehrere. Da ist nochmal einer. Und da hat's noch 2. Da hast du. Ja. Gut, dann nehmen wir die Quest out. Dann hat's da hinten noch eine. Gibt's denn da dein eigenes Pferd? Gestohlenes Dokument. Okay, dann machen wir das da mal. Für 300 Schilling kann das mein Ross sein. Okay. So, und die Vanilla gehört jetzt offiziell mir. Yay! Ja, früher hat es auch viel besser ausgesehen. Wer leitet beim Reiten einen Motorradhelm an? Also einen Töffhelm? Wieso? Okay, aber ihr Ross ist richtig cool. Und die müssen wir jetzt einfangen. So, komm, Vanilla, let's go! Also wenn man auf der Flucht ist, sollte man schon ein bisschen schneller reiten. Die haben wir jetzt aber schnell gehabt. Level 4! Yay, ich bin Level 4! Silverglade, okay. Aber ich denke, das machen wir jetzt im nächsten Part und da bei der Bobcats gibt es auch noch Quiz. Ich glaube, die macht dann im nächsten Part zuerst. Ja, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und ich hoffe, ich kann euch ein bisschen unterhalten und es hat euch Spaß gemacht beim Schauen. Dann bis nächstes Mal. Ciao, ciao.